Ich schreibe eigene Songs für Gesang und Tafel, habe mich aber schon sehr früh der schottischen und irischen Musik gewidmet. Und nach meinem letzten Album hat mich diese Musik wieder in ihren Bann gezogen. Die geht so richtig an Herz und Nieren mit ganz viel Zauber und Magie. Meine liebsten Folk-Songs habe ich jetzt gesammelt und mich entschieden, daraus die Tales-Trilogie zu machen. Im Abstand von vier Monaten werden drei kleine Alben erscheinen. Tales bedeutet Erzählungen oder Geschichten und jeder dieser Folk-Songs birgt eine kleine Geschichte in sich. Ich werde also zum Geschichtenerzähler mit meiner Harfe. Manche dieser Songs spiele ich schon seit meinen ersten Schritten an der Harfe. Das heißt, ich bin mit ihnen musikalisch groß geworden. Es geht also auch um meine Geschichte. Der erste Teil, Tales of Longing, kreiert ein Bild von grünen Hügeln, Raumfelden, wilden Meeren und verwunschenen Wäldern. Es sind aber auch Lieder über Sehnsucht, Hoffnung, Leidenschaft und einen gewissen Zauber. Es sind melancholische Lieder, aber es herrscht auch Aufbruchstimmung. Mir ist es als Musikerin wichtig, mich in all meinen Facetten und mit total viel Gefühl zu zeigen. Macht euch also auch viele Gänsehaut-Momente und Überraschungen gefasst. I am a young maiden, my story is said. For once I was carefree and in love with the lad. He courted me sweetly, by night and by day. But now he has left me and gone far away. Oh, if I were a blackbird, could whistle and sing. I'd follow the whistle, my true love sails in. And in the top raken, I'd there build my nest. And I'd flutter my wings o'er his broad golden chest.